Jo, hier ist wieder MAK. Ich habe vergessen, was zu sagen. Und zwar, ihr müsst natürlich auch bei einem Kamin auf die Benutzer bzw. auf das Handbuch mal gucken, wie ihr genau den Kamin benutzt. Also es gibt natürlich jede Menge Kamine und jeder ist halt ein bisschen unterschiedlich. Lasst euch auch in dem Thema also gut beraten, ne? Kauft euch besser so einen etwas teureren Kamin als, ich sag mal jetzt so einen günstigeren Kamin. Okay, die werden es zwar vielleicht auch tun in dem Sinne, aber es ist auch wirklich empfehlenswert, euch auch etwas an der Qualität also zu kaufen, ne? Qualitativ, also etwas Qualitatives zu kaufen, weil es ist halt nun mal so, dass ein bisschen schärfer machen, ne? Dass, ich sag mal jetzt, wenn ihr einen billigen Kamin habt, der, ich sag mal jetzt, ne, mit Import aus China ist oder was auch immer, ne? Also da müsst ihr auch immer aufpassen, weil, ich sag mal so, was nützt es mir, einen Kamin zu haben, wenn später das ganze Haus abgebrannt ist, ne? Und ja, also müsst ihr auf jeden Fall aufpassen, dass ihr einen sehr guten Kamin habt, der nicht so leicht, ich sag mal, ne, der nicht so billig ist, der nicht so billig aussieht oder so billig, sage ich mal, rüberkommt, ne, in dem Sinne oder qualitativ schlechte Sachen hat oder sowas, ne, weil Kamin ist ja nicht gleich Kamin, also es gibt schon gravierende Unterschiede, ob ich jetzt, sag ich mal, für 100 Euro einen Kamin kaufe oder ob ich, sage ich mal, für 1000 oder das teuerste, was ich gesehen habe, für 20.000, ne, einen Kamin gesehen habe. Klar, die für 20.000 sind natürlich richtig ordentliche Dinger halt, ne, aber nicht jeder kann sich halt, sag ich mal, einen Kamin leisten. Und da ist wiederum der Punkt, ob es sich lohnt, ich mach mal jetzt finanziell sich für euch lohnt, ne, sich einen Kamin sich anzuschaffen, aber ich sag mal so, die Wärme ist natürlich was ganz anderes als eine Heizung oder als bei einer Dusche oder sowas, ne? Also Dusche kann man jetzt nicht vergleichen, aber ich sag mal jetzt eine Heizung oder äh, eine Fußbodenheizung oder sowas, ne? Oder was für Arten es auch für eine Heizung gibt, aber auf jeden Fall, ja, Leute, ihr solltet euch auf jeden Fall informieren. Fragt, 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 auf jeden Fall, fragt alles, ne? Besser einmal mehr fragen als einmal zu wenig und am Ende steht ihr auf dem Schlauch und wisst nicht weiter, ne? Und ja, ich wünsche euch sehr viel Spaß mit eurem Kamin, eurem zukünftigen Kamin. Und ja, ich hoffe, ihr beherzigt meine Ratschläge, meine Tipps. Und ja, wenn ihr Fragen habt, ab in die Kommis. Na, das ist jetzt mein Teil 2. Und ja, ich würde euch bitten, lasst mir einen Daumen hoch. Und ja, weil ich ja noch so ein bisschen ja, frisch im Kanal bin, sag ich mal, ne? Ja, viel Spaß mit eurem Kamin.